Ein kurzer Schmerzlos-Update von der gemöhnlichen Jungfernrebe. Man sieht, also auch wilder Wein genannt, man sieht schon diese fünf gefingerten Blätter gut und auch die Blütenanlagen, also die Knospen, noch nicht ganz die Knospen, aber das werden die Blüten. Und man sieht eben auch schon schön, dass ziemlich alles überwuchern wird und kann. Und da sieht man noch nicht frisch aus, nein, noch nicht frisch, sondern die vom Vorjahr, die Ranken, mit denen sich dann auch beim Klettern festhalten wird. Frische Ranken sehe ich da noch nicht, macht aber nichts. Ich zeige es auch so gern wieder einmal, wenn es weiter ist. Also, gewöhnliche Jungfernrebe mit, ich wohne da drauf und gebe einfach einen Ruhekäfer. Oh, Entschuldigung, das wollte ich nicht. Ah ja, ich würde mir das verzeihen. Ah ja.